Persönliche Lebenslektionen aus der Hand heraus berechnen? Geht das? Und was ist das überhaupt? Hallo, ich bin Madame Mystic und heute nehme ich dich in ein paar Handanalyse-Facts mit und möchte dir einmal genau erklären, was überhaupt Lektionen sind. Was sind Lektionen überhaupt genau? Lektionen, die haben wir uns ganz bewusst ausgesucht. Ganz ehrlich, wir empfinden sie oftmals als Bestrafung oder vielleicht kennst du auch selber den Satz: „Jetzt kommt das Thema schon wieder und immer ich und wieso und warum. Jetzt habe ich gemeint, jetzt ist das endlich durch.“ Et voilà, und da wären wir bei den Lebenslektionen. Aber wichtig dabei ist, sie sind nicht da zum Bestrafen, sondern man hat sich das ganz bewusst ausgesucht, um halt wirklich nochmal ins Potenzial können zu gehen, dass wir wirklich in die Lebenslektionen eintauchen, weil dort dahinter verbirgt sich ein großes Potenzial. Und es benötigt halt ein Deep Diving mit den Lebenslektionen. Solange wir probieren, die Lebenslektionen mit anderem zu kompensieren, dann tun wir sie nur wegschieben. Und wir wissen alle, wegschieben nützt nichts, sie kommen immer wieder. Und jetzt mal ganz ehrlich, wer will denn das Leben lang so eine Lektion als Schüler müssen erleben? Weil es einem jedes Mal die Lektion um die Ohren herumknallt. Die immer wiederkehrenden Themen, die kommen. Irgendwann ist man doch an einem Punkt, wo man sagt: „Nein, jetzt stelle ich mich dem und jetzt verändere ich es und ich schöpfe das volle Potenzial aus.“ Und dann ist natürlich, ja, sieht es ganz anders aus. Weil dann kommt die Lektion und du gehst nicht aus der Latsche. Du hast gelernt, mit denen umzugehen, du kommst ein anderes Mindset über. Wenn wir irgendwo Wut oder Trauer oder einen Schmerzpunkt verspüren, dann sagt man ja auch: „Hey, schau's an und das heilen oder bereinigen oder transformieren oder shiften“ oder whatever. Und das ist nichts anderes bei den Lebenslektionen auch. Es ist ein Triggerpunkt und der Triggerpunkt will uns ins grösste Potenzial bringen. Der kann sich aber nur verändern, wenn wir uns dem stellen. Und da verbirgt sich unglaubliches Potenzial. Und genau das können wir bei der Handanalyse ausrechnen.